Ja, hallo zusammen. Hier jetzt die 6 Zoll Kettensäge. Sehr, sehr gut ist, dass hier wirklich auch ein Ölvorrat dabei ist. Viele kleine Kettensägen werden ohne geliefert. Die verschleißen schnell. Man muss manuell ölen. Und hier hat man wie bei einer großen Säge hier eine Einfüllöffnung. Da habe ich jetzt leichtes Kettenöl reingemacht. Und hier hinten pumpt man, bis diese Blase voll ist, damit eben im System Öl ist, und dann kann es auch schon losgehen. So, ich stehe jetzt hier auf dem Dach, die Äste müssen weg und ich werde es erstmal hier an einem kleinen Ast testen. Wunderbar. Okay, jetzt mache ich weiter, das sieht wirklich gut aus. Bewährt sich doch.